Hallo liebe Campingfreunde! Herzlich willkommen auf dem Campingplatz Weisser Brunnen. Weiß ist es hier im Dunkeln nicht. Nein, zu 90% ist es sehr, sehr dunkel hier. Das ist das kleine Manko. Ja, also Oktoberzeit, sehr viele Taschen und Batterien mitbringen. Ja. Ja, aber sonst perfekt. Also wirklich, ihr könnt hier auf dem Campingplatz im Wald spazieren. Ja. Ich habe hier Hundeauslauf. Ich habe hier einen See. Ich habe hier wunderbare Nachbarn. Na, es ist auch so Ferienhäuser, super, so diese kleinen, ne? Kleinen Bunker da. Aber sonst Spielplatz. Restaurant gibt es hier auch. Ja. Panorama-Restaurant. Ja. Ein griechisches Restaurant. Ja, Sanitäranlagen, also ihr kriegt eine Karte, wird aufgeladen, also so 5 Euro, ne? Also kommt drauf an, wie lange ihr braucht. Ne? Das ist ein Automat in der Waschkabine. Reinstecken, Wasser läuft. Ne? Aber sonst, ja, sauber, Sanitäranlagen brauchen wir gar nicht quatschen und so, ist immer sauber. Ja, aber sonst Komfortstellplatz, 140 Quadratmeter. Richtig groß. Rasen. So schön. Natürlich ist hier nicht viel los, Oktober. Ja, alle sind bestimmt Nordsee. Ja, aber sonst, also Campingplatz kann ich Bad Segeberg ist in der Nähe, die Stadt könnt ihr euch angucken. Also ihr könnt hier entspannen. Hier könnt ihr euch wirklich entspannen. Und es ist richtig wie in so einer coole Mole, weil drumherum so Wald ist. Ja. Und das Wunderbare ist, wir haben schon mal darüber geredet. Du, sind wir hier nicht in Oranienburg an der Lahn? Ja, weißt du, also, so auch so hoch geht und so. Ich so, ja, nee. Nee. Dann erinnert. Nee, aber sonst, ja, wollen jetzt auch nicht viel so reden, also. Nö. Aber jetzt kommt der Knüller, das muss ich euch sagen. Für die 3 Nächte bezahlt ihr nur 103 Euro. Das ist doch ein Klacks. Das für den Campingplatz. Ja. Also, 2 Erwachsene zählen wir, ne? Mit Hund. Mit Hund. Also ist schon echt top. Ja. Ja, sonst also wirklich. Na, leider das Wetter spielt jetzt nicht mit. Aber was soll's. Man ist ja auch ein Camper. Man muss mit allen rechnen. Aber jetzt zeigen wir euch das Video. Viel Spaß damit. Bleibt dran.